Ja, hallo ihr Lieben. Heute möchte ich mal etwas ausprobieren, und zwar möchte ich Farben fließen lassen. Hello, I want to let colors flow. Und mach mal das Experiment, ich habe das auch noch nie gemacht. Ich habe mir Liquitex Professional Pouring Medium, ein Fließmedium, gekauft. I've bought Liquitex Professional Pouring Medium. Und das werde ich jetzt mal ausprobieren. Ich werde das mixen mit Tusche und Farbe. I want to mix it with ink and color. Ich weiß nicht, wie viel ich davon brauche. Erstmal gucken. Natürlich nochmal gesichert hier. So, gib mir mal ein bisschen rein. Mach das mal so, wie ich denke. I don't know how much I need, but I think that's enough. So. Als Farben habe ich mir ausgesucht von Lucas Ilucolor Türkis. Das sieht man jetzt natürlich toll, weil es so beplempert ist. Gieße ich mir mal ein bisschen rein. So. Dann nehme ich mir den Löffel und rühre mir das an. Das reicht schon. I think that ink is very good for this technique because it has a lot of pigments. In Tusche sind sehr viele Pigmente. Da kommt also das Blau rein. Uiuiui, geht schon gut los. Lucas Ilucolor Pigmenttusche Violett. Ultramarin Violett. Ultramarin Violett. So, jetzt muss ich aber erstmal Hände waschen. So, weiter geht's. Ultramarin Violett. Und einen kleinen gelben Rest habe ich hier noch. Yellow. Black Color. Ist ein bisschen blau drin, aber das macht nichts. So, und weiß. And white. Man braucht da wirklich nicht viel Tusche, sehe ich gerade. Das ist so farbintensiv. So, gleich geht's los. So, dann starte ich mal. Ich fange mal an mit Blau. I want to begin with blue. Setze ich daneben. Turquoise. Türkis ist alle. Nehme ich mal gelb, setze mir das hier rein. Hier auch.
ein bisschen Mais. Ich bin echt gespannt, was gleich passiert. Außen, ja, noch Weiß. So. Mal gucken, was passiert jetzt. Ich hoffe, dass ihr das so seht. Jetzt habe ich noch etwas von dem Dunkelblau, das werde ich hier noch in diesem Bereich leeren. Das ist sicherlich auch was, was man gut mit Kindern machen kann. So ähnlich wie Ostereier marmorieren. You can do this with kids too. Jetzt nehme ich einfach noch mal das Pouring Medium und mache mir das hier an einige Stellen. Es ist nicht einfach zu zeigen, weil ich nicht weiß, was die Kamera so einfängt. Ich habe hier noch eine Tusche, I've got an ink, Senegal Yellow. Das trage ich mir hier noch auf.
pures, pure Pouring Medium auf das Bild. Ein bisschen Gelb lasse ich jetzt hier runterfließen. Da, wo die dunklen Stellen sind. Echt witzig, was dabei rauskommt. Ich mag dieses Senegal-Yellow, dieses Senegal-Gelb ganz gerne. Das kommt an einigen Stellen noch rein. Das strahlt so schön. I like the Senegal-Yellow. And therefore... Einige weiße Stellen noch ins Dunkle. Dreh das mal. So, das gefällt mir so ganz gut. I like it. Aber ich werde die Ränder doch gestalten. An einigen Stellen jedenfalls. Jetzt einfach hier mit dem Malmesser drüber. I'm taking the painting knife and I'm creating the edges.
want to leave these free places without using color there. So finde ich das schon mal ganz schön. Vielleicht möchte ich noch da, wo es weiß ist, einige Punkte haben. Great Splashes. Mal große Sprenkler. Ein bisschen weiß. And so you can create your own painting. In your favorite colors. So könnt ihr euer eigenes Bild mit den von euch gemochten Farben machen. Da kann man sich jetzt stundenlang dran austoben. Aber so gefällt es mir ganz gut. Wer möchte, kann natürlich auch hinterher den Rand nochmal beruhigen mit Weiß oder Schwarz. Mal sehen, ob ich das machen werde, aber ich glaube eher nicht. Who wants can, when it is dry, you can use black or white in these regions, but I don't want to do it. Ein bisschen Weißreste. Das darf jetzt trocknen. Mal gucken, ob es noch weiter verläuft. Ja, ich hoffe, ihr hattet Spaß. Ich werde hier noch ein bisschen dran rummalen. Hope you had fun. Have a nice day. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Ich hatte Spaß. Habt einen schönen Tag. Ich protsche hier noch ein bisschen rum.
Und ja, vielleicht habt ihr Lust, mal die Technik auszuprobieren. Ist wahrscheinlich nicht so perfekt, wie es eigentlich sein sollte. Aber ich finde das Bild ganz toll. Macht es gut. Bis dann. Hope you enjoyed. Bye.